Im Herzen des amerikanischen Kontinents liegt ein Land voller beeindruckender Wunder der Natur. Ein Land mit himmelhohen Giganten aus Stein, sengenden Wüsten und geheimnisvollen Flüssen. Ein Land, in dem großartige Zivilisationen aufstiegen und verschwanden. Wer hier gedeihen möchte, benötigt Herzblut und Tatkraft. Es ist ein Land reich an Farben und Kulturen, in dem das Leben gefeiert wird. Dies ist Mexiko. Das ist Mexiko.